make it, do it, makes us older, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Wéi bist du op de Velosport kom? Ja, ich will gefuhr und bestimmt 8 Jahre lang Tennis gespielt. Ich spiele heute das unerheinst du mal ein Match. Aber los sind ich seit mehr wie 4 Jahren am Velosport und sind so beim UC Dippech und ich meine Lizenz. Und ich bin 2008 rausgekommen und in 2 Wochen drauf und ich meine Kurs gefahren. Und hat mir richtig Spaß gemacht. Und für was habe ich gewechselt, weil ich wollte unbedingt etwas mehr machen mit Ausdauersport. Und ich habe noch gemerkt, ohne viel Training, dass ich kann, gut mithalten kann. Ich probieren wenigstens mit etwas mehr Ausdauersport. Dann habe ich am Anfang an Laufen oder mal einen Triathlon gedauert. Und wie ich aber dann einmal ein Velo gekriegt, dann war ich ziemlich sehr verkauft, für dann auch sehr rüber zu wechseln bei dem Velosport. Wat hier Schwierigkeiten hast du in der Weg begegnet? Wat möchte der Velosport besonders schwierig? Ja, wie ich dann mit dem Cyclocross angefangen und dann habe ich gesehen, dass ich auch ein paar Probleme hatte, zum Beispiel mit der Technik oder so, was man natürlich bei den Descenten noch ein bisschen zugesagt hat, wo ich nicht richtig konnte, immer dabei bleiben, wo ich viel Zeit verloren habe. Im Gegenteil konnte ich aber im Ausdauerbereich, war ich aber ziemlich an der Reihe, da konnte ich mithalten, hatte ich auch kein Problem. Und ja, mit mal an den Karrieren oder so, wo ich dann ein bisschen mehr Schwierigkeiten hatte. Ja, wie dünner auf die Straße gegangen ist, da war am Anfang, ja, das ist nicht so einfach, für eine neue Saison immer zu finden, dass alle Jahre einen kleinen Kampf so gesucht, für das dann abzubauen, für seine Konditionen abzubauen, was dann natürlich auch viel Training verlangt, nicht nur am Sommer, wo die Kurse sind, sondern auch schon am Winter, zumal es dann noch mehr geht, wo es immer mehr schwierig geht. Und wird durch immer die Konkurrenz mich stärker, die Distanzen gehen mir lang, für die mir eine große Übersetzung, die ich muss drücken, das heißt, muss ich mehr Kraft tun. Und das brauche ich dann noch, und das muss ich abbauen, die Zeit, wo ich dann drauf könnt. Nach einem Jahr konnte ich meinen ersten Strassenkurs mit der Nationalequipe fahren. Das wird mir natürlich richtig Motivation geben, für dann den Velosport auch durchzuziehen und für mich auch richtig ranzubeißen, für das ich auch mitfahren. Was hast du bis alles erreicht? Zu meiner Performance kann ich sagen, dass ich 2012 Junior-Champion ging. Das war zu Taiteng. Das alle Jahre am Juni sind dort Championate auf der Straße und am Zeitfahren. Dann 2011 war ich mit der Nationalequipe in Spanien auf der Vuelta al Basaya. Da konnte ich den Trikot von Basti Jonke gewonnen, als 6. von der Gesamtwertung gehen. Dann war ich 2-mal auf der Weltmeisterschaft, dann 2-mal auf der Europameisterschaft dabei. Das war bei den Junioren 2-mal. Frank Schlag, ein Dopingfall. Was für einen Impact hat das auf den Lützeburger Velosport? Ja, den Frank Schlag, das letzte Jahr waren wir zusammen an einem Hotel für auf der Weltmeisterschaft zu Kopenhagen. Und das ist ganz fein und das ist ganz freundlich. Ja, mit dem Dopingfall, das ist natürlich ganz aktuell im Moment das Thema am Velosport. Den das positiv bei der Tour de France getestet gehen. Und das ist natürlich ein bisschen schwer. Muss ich natürlich wissen, dass das nicht direkt ein Dopingmittel war, was du geholt hat, weil ich das ein indirektes Mittel, wo ich habe es echt zu verstoppen oder so. Aber ja, das ist natürlich schwer im Velosport immens, weil ja, da viele gehen, die Anhänger waren von ihm. Und die eigentlich die sie blieben. Die werden doch immer bleiben von den 2 Schlecken, dem Andy und dem Frank. Aber andere, die werden natürlich ganz sicher kein Tour de France mehr gucken oder auch nicht mehr so viel sich interessieren für den Velosport, eben durch die Dopingfälle. Nicht nur durch den Frank Schlag, aber auch zum Beispiel der Lance Armstrong, was ganz aktuell ist. Und wo den noch verrodet gehen, sondern von anderen. Das fand ich da schrecklich, dass so viele Leute damals schon nicht die eigene Leistung mehr eigentlich unmenschliche Leistung, weil die eigentlich ohne Doping nicht bringen kann, dass sie das gemacht haben. Haut so soll sie gehen, sich gerne entschuldigen, aber bon, ich fand, da muss ich irgendwann eine Entscheidung treffen. Und wenn ihn von der Equipe da gesagt kriegt, soll ihn alles holen, was sie gehen.
ja, dann muss ich wissen, ob ich möchte oder ob ich nicht möchte. Und dafür muss ich dann noch bestraft gehen, fand ich. Für meine Meinung, wir sind da mehr hart angreifen, mehr hart Bestrafungen machen, zum Beispiel 1-2 Jahre an der Prison oder echt so Sachen, für das sind die Leute, die das wirklich gerne machen, Doping, dass die das wirklich abhalten. Was ist die Zukunft für deiner Meinung nach der Lützeburger Velosport? Und was sind deine Zukunftspläne? Mam zo woes den die Lächtjogen duch de Fränger nennen die Schleckern wo die aner Profi kommers als Zukunft natürlich gesichert. Ja bon fir Mengegen Zukunft dat das lo schon lo dës Joer d'Examen, die dann natürlich auch 4 geht, wo d'Schoulo 4 geht, so dat ich bësse Manner Kavelo fuhren an wo natürlich auch ganz flott Kursen, wie zum Beispiel d Spieler vun de klenge Länder, die grad an den Examenszeit dass die man dann die Stadt leider net ka fuhren. Mais fir de Rest werd dann die 2 Talschen vun der Saison raklammen an probieren Schnenker mat der Nationalkippen ennnerW ze sinn, a fir dann noch nach Scheiner Groskursen mat ze fuhren.